Underworld Blood Wars ist der 5. Teil in der Underworld-Filmserie und auch in dem geht es darum, dass die Vampire und die Lykaner, also eigentlich die Werwölfe, gegeneinander Krieg führen und mit drin ist auch in dem wieder Celine. Sie ist eine Death Dealerin, also quasi so eine Auftragskillerin von der Vampir. Sie hat im letzten Teil, so viel es mir ist, mit dem Nicht-Vampir, ich glaube sogar mit dem Werwolf, ein Kind gezeugt und jetzt in diesem Teil haben alle das Gefühl, sie müssen irgendwie an das Blut von dem Kind kommen, um den Krieg zu gewinnen. Und die Werwölfe haben zudem auch noch einen neuen Anführer, der die ganzen unterschiedlichen Werwolf-Clans sozusagen miteinander vereint und die Vampire unter eine grosse Bedrohung stellt. Ich muss ja sagen, ich habe keine Ahnung von Underworld. Ich habe, bevor ich den Film gesehen habe, schnell durchgelesen, um was es geht. Aber ich kann auch ohne Vorwissen sagen, dass Underworld weit weg von einem guten Film ist. Wow, was für ein Unsinn! Aber zuerst mal das Positive vorweg. Und das eine von diesen positiven zwei Sachen sozusagen ist Kate Beckinsale, die ich eigentlich gut gefunden habe jetzt da. Sie weiss langsam wahrscheinlich nach dem 5. Teil hoffentlich, wie man diese Rolle spielt. Und es sieht auch aus, als hätte sie den Plausch gehabt. Und ich muss auch sagen, die hat sich also extrem gut gehalten für 43. Und das Zweite ist, ich habe es rechte Erfrischung gefunden, rechte Abwechslung, dass jetzt die Hauptfiguren, also die meisten Hauptfiguren in dem Film, nicht irgendwelche bärtigen, weißen, hässigen Männer sind, sondern einmal von Frauen dargestellt werden. Das macht schlussendlich den Film nicht besser, aber es ist für mich eine willkommene Erfrischung, weil das sieht man heutzutage immer noch nicht sehr oft. Das tut aber leider nicht zur Sache bei, dass die Figuren, denen ihre Motivation und eigentlich die komplette Handlung ein fertiger Scheissdreck sind. Zum Beispiel der Celine, ihre Gegenspielerin, Samira, die einfach irgendeine machtbesessene Vampir-Zwetschgen ist, die einfach Macht will. Wieso? Scheißegal, will Macht und über was will sie die Macht? Was erhofft sie sich von dem? Und ich habe das Gefühl, viele von diesen Leuten da, sie hätten Talent. Ich meine, der Charles Dance zum Beispiel ist dabei, der Tywin Lannister bei Game of Thrones gespielt hat. Eine sehr, sehr gute Rolle. Und es haben alle irgendwie versucht, glaube ich, den Film erträglich zu machen, aber gelungen ist es nicht. Die Action-Szenen, wo die peinlichen Dialoge teilweise unterbrechen sind, eigentlich okay gemacht und auch erstaunlich gut gefilmt. Die ganzen Kampfszenen habe ich eigentlich recht unterhaltsam gefunden, aber die Special Effects, vor allem bei diesen Werwölfen, sind sehr schwammig und nicht so gut und vor allem super lustig ist, wenn der Film bei gewissen Action-Szenen so seine Coolness ausspielen und völlig übertriebene Szenen macht, wie zum Beispiel einer mit so einem langen Schwert irgendwie aus einem Pool rauskommt und so einen Werwolf der Länge nach aufschlitzt und alles in Zeitlupen und so. Das ist hure glatt. Aber da kommen wir zu meiner Meinung nach zum Hauptproblem von dem ganzen Film. Und das Problem meiner Meinung nach ist, dass sich der Film mega ernst nimmt. Es ist so eine lächerliche Thematik eigentlich mit Werwölfen gegen Vampir und irgendwelche übertriebenen Knarren-Sachen und komische Outfits und lächerliche CGI-Effekte. Und sie nehmen das völlig ernst, anstatt die Doofheit sozusagen zu zelebrieren. Ich habe nichts gegen doofe Filme, gar nicht. Ich finde das teilweise hochamüsant, aber wenn man es so ernst nimmt, dann finde ich das einfach nur lächerlich. Und es scheint auch alles irgendwie egal zu sein, schlussendlich, wenn du so das ganze Bild anschaust. Es gibt ein paar Action-Szenen, wo irgendwie ein paar Werwölfe und ein paar Vampire aufeinander losgehen und das ist etwas, was passiert, aber sonst passiert rein geschichtmäßig nichts. Und viele Sachen, die in diesem Film vorkommen, passieren einfach, weil es die Story will. Einfach, weil jetzt gerade im Drehbuch steht, das muss jetzt so sein. Zum Beispiel flüchtet sie aus dieser Vampir-Dings, das Zweite, und dann scheint die Sonne. Und das ist ja für die Vampire irgendwie tödlich und dann fangen sie aber an oder was weiß ich. Und sie können das aber irgendwie gerade für den Moment aushalten und so. Und dann sind sie in der Sonne. Nachher steigen sie in ein Auto, einfressen davon, dann regnet es. Einfach so. Keine Ahnung, einfach, oh Scheiße, wir haben vergessen, es muss ja alles blau und düster sein und regnen, darum können wir jetzt da keine Sonne, also es regnet jetzt halt. Meiner Meinung nach ist Underworld Blood Wars recht ein Grümpel für Ab in Abfall. Zwar sind ein paar Action-Szenen und so, sind eigentlich noch cool zum Schauen, sind noch unterhaltsam und so, und die Besetzung von dem her ist eigentlich auch nicht so schlecht, aber der Rest ist einfach lächerlich. Die Story ist dermaßen doof und hat mehr Löcher als jeder Käse.
Dann irgendwie sind die Figuren sind ein bisschen blöd oder relativ blöd oder ziemlich blöd, je nachdem. Und die Effekte, also die Special Effects sind jetzt auch nicht ganz das Gelbe vom Ei. Fans von der Underworld-Serie können vielleicht mehr anfangen mit dem Film, das weiß ich nicht. Aber wenn dich Underworld interessiert, solltest du vielleicht nicht mit dem fucking 5. Teil anfangen. Aber die jetzt so ins Kino gehen und den Film schauen, so Underworld, so, ja, vielleicht ist das ja noch etwas, die werden, glaube ich, nicht unbedingt zu Fans konvertiert, habe ich das Gefühl. Ob Fans das jetzt gut finden, der Teil oder nicht, das kann ich nicht beurteilen, aber für mich sind die 90 Minuten, wo der Film Gott sei Dank nur geht, ziemlich verschwendete Zeit gewesen. Ich habe eigentlich gedacht, dass der Film vielleicht gar nicht mal so schlecht wird oder dass er wenigstens das abfeiert, dass er nicht so toll ist, aber er nimmt sich selber extrem ernst. Funktioniert meiner Meinung nach ganz schlecht. Aber der Dezember, der letzte Monat im Jahr 2016, verspricht noch ein paar Highlights, sage ich jetzt mal. Arrival kommt noch raus, dann haben wir Star Wars Rogue One und dann haben wir noch Assassin's Creed, wo ich mich extrem freue drauf. Und ja, ich hoffe, dass der letzte Monat jetzt in diesem Jahr noch so ein bisschen etwas zu bieten hat. Angefangen hat er nicht so gut, aber auf jeden Fall danke ich euch vielmals, dass ihr das Video angeschaut habt und ich sehe euch beim nächsten Mal.